Hast du auch die Nase voll von Mottenlöchern in deinen Klamotten? Denn sind wir mal ehrlich, Motten im Kleiderschrank sind nicht nur lästig, sondern bei all den Klamotten, die sie kaputt machen, wird's auch richtig teuer. Aber ich habe beschlossen, diesen Motten jetzt den Kampf anzusagen. Und zwar mit den Schlupfwespen von Hey Nature. Klingt erstmal wild, aber wie ihr sehen könnt, sind die Dinger super klein und vollkommen ungefährlich für Mensch und Haustiere. Ich lege sie einfach in den Schrank und das war's. Kein Geruch, kein Stress, einfach Ruhe. Am besten bestellst du die Komplettlösung mit 5 automatischen Lieferungen. So wird der komplette Lebenszyklus der Motte beendet und du bist deine Motten endlich los.